Ich hole wieder deine Tablette, Mama. Ich hole wieder deine Tablette. Ich hole wieder deine Tablette, Mama. Ich weiß, dass die Mopper draußen sind. Ich bin nicht blöd, Mama. Ich gebe aber nichts dafür. Ich schweige, wenn die draußen sind, ja? Ich schweige. Es kommt nur noch eine Folge von One Piece. Ja, wieso eigentlich? Ich verstehe es nicht. Das hat mir ja zwei Folgen gebracht. Wie brauchtest du jetzt eine Tablette? Weiß ich nicht. Hast du noch vorhin aufgepasst mit dem Heißballon? Ja, war aber nicht. Guck dir noch einer hervor? War nur einer. Hast du aufgepasst, ne? Ich glaube, jetzt hier wegen den Jungs. Dankeschön, Mama. Das ist nett von dir. Das ist super. Das hier muss ich jetzt gerade... Ich bin nicht mehr leise. Ja. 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 Du bist mir drauf. Keine Angst, Mama. Amen.